Ja, wir zwei is gut gehabt. Ich gemeint, sie vergäng. Doch plötzlich hast du genug gehabt. Und gesagt, so, das lang. Was soll ich auch machen, dass du zurück zu mir kommst? Ich mach die wildesten Sachen, erfüllt dir jeden Wunsch. Ich frus grüne Bananen, ich ging barfuß durchs Feuer, nun die nächste Karawane, auf der Suche nach dir. Ich frus grüne Bananen, als ein vor Welt für dich gehen. Mich alle Schikanen, wenn ich nur wieder könnte haben. Hey! Also geht's mir immer und ich merke es erst spät und ich komme erst dahinter, wenn der Wind schon dreht. Es ist Nacht um 12 Uhr, der Wind weiter ein Schlossgang. Es ist gestern Stunde beim letzten Glockenschlag. Ein kleines Geschenkchen im weißen Umhang. Sieben mutig stecken Geländer an. In der ersten Kurve wird's schon langsam kritisch. In der zweiten hat's grusig rausgespickt. Es schimpft und denkt, ja, das ist wieder typisch. Der Böttler, der Löw, das Geländer noch gäng nicht geflickt. Wer kennt schon noch vom Kleinen? Ich bin gespenstig. Schillet zu, hat Blümli auf dem Kleid. Wer kennt schon seine Sorgen und Ängste? Das Gespenstli, wo gern alles abverhängt. Komm, wir geben mal Gas, Giele! Oh! Kennt schon noch vom Kleinen? Ich bin Gespenstli. Schillet zu, hat Blümli auf dem Kleid. Wer kennt schon seine Sorgen und Ängste? Das Gespenstli, wo gern alles abverhängt. Hey! Danke, Pesche, für all deine Lieder. Ich bin so glücklich, dass ich da sein darf. Du bist der Grösste. Danke vielmals. Ein wilder Sieg, gell? Es ist ein wilder Sieg. Hey! Ein wilder Sieg. Mike, mega. Ich frus grüne Bananen. Ich hatte schon ein bisschen Angst gehabt, muss ich also ehrlich gesagt sagen. Aber nein, es war lustig. Um die nächste Karawane. Ich habe nicht gewusst, dass er zwei macht. Und das sind zwei Lieder, die natürlich sehr gut zum Traufer passen. Und das sind Bühnenfeger, oder? Er hat gelächelt und das hat mir auch Freude gemacht. Und nachher irgendwie beim Schlussteil, wo irgendwie die Bläser kommen und alles nachher irgendwie völlig explodiert, habe ich gedacht, ach komm, jetzt geben wir noch Vollgas. Und ich bin froh, ist das Sofa nicht zusammengefallen. Wer kennt schon noch vom Kleinen? Ich bin Gespenstli. Das Hippie-Gespenstli ist das einzige Lied, das wahrscheinlich bekannter als ich ist. Ich kenne mehr Leute das Hippie-Gespenstli, als ich Peter Epp kenne. Das Hippie-Gespenstli müssen sein. Ohne das wäre der Abend ja, so halb fertig gewesen. Ohne mich jetzt speziell zu räumen. Aber das Hippie-Gespenstli gehört zum Rapper, oder nicht? Nein, es muss sein. Es muss sein.